Grüß eich. Ja. Kennst den Ball noch? Ja. Des waren noch Zeiten. FC Bayern, Sören Lerby. Den haben se dann eingesperrt. Aber die Spieler, die dabei waren, der Nerlinger, ja, der Maurizio, ja, der Ton, ja, des waren noch Zeiten. Ja, und jetzt die Fußball-EM. EM 2021, des is eigentlich schon mal alles ganz komisch. Ja gut, vielleicht haben die auch irgendwie gemeint, wenn's 20 war, dann is es ja wurscht, ob wir ausscheiden oder net, weil zählt ja dann net oder so. Auf jeden Fall sind wir draußen wieder mal. Ja, wir haben natürlich auch mit dem Löw letztes Jahr schon, bei der letzten WM, muss ich sagen, in Vorrunde ein Aus. Ja, da haben wir gemeint, nehmen wir nochmal, weil da kann das dann vielleicht bei der EM auch nochmal verkacken. Ja, der Fußballzauber in Deutschland. Es ist sehr, sehr lang her. Vorbei, der Fußballzauber heuer. Kein Samba, Olé, Fangeschrei. Die deutsche Mannschaft war halt heuer leider nur dabei. Der Fußballgeist, der liegt da nieder. Es war schon mal mehr Feier drin. Beim nächsten Mal probieren wir's wieder, vielleicht trifft einer dann an Ball. 7:32 hat ein Tor. Doch klingeln muss der Ball im Netz, doch wer nicht trifft, der scheidt halt aus. Das is halt mal ein Fußballgesetz. Vielleicht weint mancher Star e Träne und mancher Deutsche vorm TV. Es schwenkt sei Regenbogenfahne und 's Bier sauft neben ihm sei Frau. Also, packen wir's wieder beim nächsten Turnier. Pfiat eich, wolfgang-hofer.de. Servus.